Die Geschichte schlägt Wellen. Europaweit, sogar bis in unser Bundesland. Und tatsächlich, kein Vermieter darf so ohne weiteres ein Namensschild eines Mieters anbringen. Also das Problem ist nicht neu. Schon nach dem alten Bundesdatenschutzgesetz war es Pflicht, dass man eine Einwilligung benötigt, wenn man personenbezogene Daten verwendet und das für die Vertragsabwicklung nicht notwendig war. Das dürfte hier der Fall sein. Das heißt, auch in früheren Zeiten bedurfte der Vermieter schon einer Einwilligung des Mieters, die aber konkludent erteilt worden ist. Andere Sorgen haben die wohl nicht, fragt sich da so mancher. Unterdessen verunsichert diese Diskussion brave Mieter. Was soll denn jetzt passieren? Sollen alle Klingelschilder abgeschraubt werden? Nein, würde ich nicht machen. Wissen Sie, wie alt ich bin? 88. Und da habe ich immer den gleichen Namen. Ja, natürlich. Reicht mir vollkommen. Man muss nicht unbedingt wissen, wie ich heiße. Bleibe ich ein bisschen anonymer und habe nur die Ziffern. Das ist Blödsinn. Die sollen sich wirklich mal um Sachen kümmern, die wichtig sind, aber nicht um sowas. Also, das für mich kann ich nicht verstehen. Namensschilder ist immer richtig gewesen und die sollen bleiben. Die Vermieter halten das Ganze für einen üblen Scherz. Ich würde es eigentlich auch so betrachten, dass es einer der schönen Punkte des absoluten Wahnsinns einer Gesetzgebung ist, die alles so auf die Spitze treibt und mittlerweile eine Wirklichkeitsferne erreicht hat vom Leben der Menschen, dass es nicht mehr zu überbieten ist. Was wäre denn die Alternative? Eine Nummer anstatt des Namens, etwa eine 0815 auf dem Klingelbrett? Dann würden die Probleme wohl erst richtig losgehen. Sie müssen dann im letztendlichen Effekt ja auch die Briefkästen beispielsweise anonymisieren. Dann weiß die Post nicht mehr, wo sie zustellen soll. Und. Also abgeschraubt wird hier erstmal nichts. Jeder, der will, darf seinen Namen auf dem Schild behalten. Denn letztendlich sind Nummern ja auch nicht völlig anonym. Konsequent wäre eigentlich nur so etwas.